Dye-Fire Lion Anzündwolle besteht aus natürlichen Holzfasern mit pflanzlichem Wachs und sorgt für ein sauberes Anzünden von Kamin und Grill. Durch die große Vorratspackung mit etwa 800 Anzündern ist man für viele Feuerabende zuverlässig ausgestattet. Die Anzündwolle brennt dank des hohen Wachsanteils lange und entfacht Holzscheite oder Grillkohle sehr zuverlässig. Sie eignet sich gleichermaßen für Kamin, Ofen, Grill und Feuerstelle und macht das Anzünden im Alltag spürbar komfortabler. Das Produkt stammt von einem deutschen Hersteller mit zertifiziertem Umweltmanagement, was Vertrauen in die Produktionsqualität schafft. In der stabilen 10 Kilogramm Packung lässt sich die Anzündwolle gut lagern und bei Bedarf bequem entnehmen.